Etlabmanis und 1 Esslöffel Öl verrühren Steak trockentupfen, in Würfel schneiden, damit mischen Süßkartoffeln schälen, waschen und in Spalten schneiden In kochendem Salzwasserbeet 10 Minuten garen, abgießen 2 Flia auf Spieße stecken In einer heißen Grillpfanne rundherum ca. 8 Minuten braten und nach Belieben mit Salz und Pfeffer würzen Tomaten waschen und halbieren Kohl putzen, waschen und in Streifen schneiden, Essig, Salz und Pfeffer verrühren 3 Esslöffel Öl darunter schlagen Süßkartoffeln, Kohl, Tomaten und Finneigrette mischen Lilith in Spießen, Satz 6 Soße und nach Belieben mit Grässe und Kokosraspeln anrichten